have for you is a word. Tenet. It'll open the right doors, some of the wrong ones too. Und schon sind wir mitten drinnen in der Welt vom neuesten Film von Christopher Nolan. Tenet heisst er, von der Kritik hoch gelobt. Das ist der Film, der die Leute wieder ins Kino bringen soll, nach der grossen Corona-Pandemie-Pause. Ja, es ist ein toller Film. Er ist aufwendig gemacht, hat Bilder, die die Leinwand füllen, die Leinwand zum Explodieren bringen, die einem im Bann ziehen. Er hat auch eine Story, die allweg nur der Regisseur wirklich bis ins letzte Detail versteht. Der Film ist aber auch etwas anderes. Er ist sehr lang und vor allem ist er auch ziemlich ernst. Jeder James Bond-Film macht, glaub, mehr Spaß, aber Tenet ist sehr akademisch, sehr spektakulär inszeniert, aber auf der anderen Seite auch ziemlich, ziemlich schwer zu begreifen. Der Bildersturm ist gigantisch, klar. Der Christopher Nolan weiß, wie man Bilder zaubert, die einem im Bann ziehen, die einem mitreißen. Auch Action-Szenen, also nur schon das Konzept von der Kugel, wo zum Beispiel in der Zeit rückwärts reist, das muss man zuerst mal checken. Wenn man das geschnallt hat und sich in die Welt hineinbegibt, dann fängt der Film echt an, Spass zu machen. Ob es jetzt eine Autoverfolgungsjagd ist, er spielt mit verschiedenen Zeitebenen, Rückblenden, sogar ein Kampf wird rückwärts inszeniert, obwohl er auch vorwärts läuft. Ich weiss, es tönt völlig bescheuert, wenn man den Film nicht gesehen hat. Aber wenn man ihn gesehen hat, dann macht er Spass irgendwo durch, wegen dem Ganzen, wegen der Gimmickry, die er betreibt. Tenet ist in meinen Augen nicht der beste Christopher Nolan-Film, aber er ist sehr stilvoll, er ist wirklich intelligent auf seine Art, wenn man sich auf das Spiel einlässt. Und ich denke, er hat sicher eine Chance, um im aktuellen Kino helfen, die Kinokrise zu überwinden, sodass die Leute auch wieder kommen. Die wirklichen Blockbuster-Movies, die das breite Kinovolk anziehen, die müssen allerdings noch kommen. Klar, der Bond kommt im November und ich denke, das wird sicher ein sicherer Wert, der dafür wird sorgen, dass vor allem die Breite der Kinogänger wieder wird einmal in ein Kino sitzen. So, von meiner Seite vom Cinemani, ich hoffe, es hat Spass gemacht und viel Spass mit Tenet. You want to crash a plane? But not from the air. No, it's so dramatic. Well, how big a plane? That part is a little dramatic.